Halli, hallo, hallöle und herzlich willkommen zu Folge Nummer 16. Ich muss mir das nochmal heute da, Folge Nummer 16, weil ich habe nämlich gerade bei der Folge gestern aufgehört und mache gleich weiter, weil ich bin im Hustle. So, jetzt, was machen wir heute? Zuerst mal schön, seid ihr wieder da. Merci viel, viel mal, merci für euren Support. So macht es Spass. So. Ah, es sieht einfach geil aus. Ich liebe es. Langsam gefällt es mir. Was machen wir heute? Und zwar habe ich gedacht, jetzt haben wir ja alles immer hier an diesem Strang an. Und ich glaube, irgendwie müssen wir die Leute ein bisschen da hinten jagen. Sie kommen zwar so langsam ein bisschen. Ich meine, schau mal, wie viele Leute hier vor dran stehen. Von hier würden sie viel mehr sehen, oder gerade so viel, weißt du, was ich meine? Was ich, by the way, jetzt noch machen möchte, wegen diesem Thema, ist die Barriere heute ein bisschen bearbeiten. Nämlich dahingehend, das geht nicht. Der halt so. Geht nicht. Der halt zumindest die. Genau, dass wir die da ein bisschen mehr an den Rand rausziehen. Dass man von hier besser rein sieht. Schubidubidu. So. Da wird noch das Gehege noch ein bisschen grösser, weil ich glaube, die haben gleich schon wieder Nachwuchs. Wenn es mich nicht täuscht. Oh, mein Handy vibriert alle 2 Sekunden. Das Ding schiesst jetzt irgendwo noch in den Garten raus. So. Genau. Und dann würde ich eben sagen, wir machen hier. Das Ding triggert mich einfach auch schon lange da. So. Aber warum haltet hier niemand an? Schau da rein. Du siehst doch gerade so viel. Sorry, es muss sein. Vielleicht schauen sie ja wegen dem nicht rein, weißt du, weil es Zeit ist, weisst du nicht. So, da kann ich damit leben. Gut. Jetzt würde ich aber gerne, wenn wir schon die Barriere offen haben, ein neues Barrierchen anfangen. Weil ich habe was vor. So. Muss ich auch eins zutun und wieder drauf tun. So. Schnurli, Königstiger ist erwachsen. Boah, geht das schnell, Mann. Das Spiel ist nicht für mich. Ich bin Berner, ich bin zu langsam für so Zeug. Genau, jetzt schnell mal überlegen. Oh, was? Der ist erst gerade erwachsen, weil es gefährliche Kämpfe wegen Überbelegung, Königstiger. Überbelegung. Jungs, ihr seid zu dritt. Willst du mich verarschen? Papa, Trouble und Lili. Die schlägelt, weil ihr jetzt zu dritt seid, weil der Schnurli jetzt erwachsen ist. Der Trouble macht einfach wieder Trouble. Aber ich weiss schon grad, ich kenne schon das neue Thumbnail. Hehehe. Gut, ihr kennt es erst oder ihr habt schon drauf gedrückt. Aber das wird das safe Thumbnail von dieser Folge. So. Oder? So, sieht doch böse aus. Gut, es kann doch sein, dass es von der anderen Seite noch fast geiler aussieht. Oder sieht, der ist einer am Fressen und die anderen beißen ihm in den Arsch ein. Moment, nein! Ich hab's gemacht. Ja, das geht nicht ganz, wie ich wollte. Aber schon das sieht geil aus. Hihi. Alter. Er ist gemütlich am Fressen und Mama und Papa sind hinten am Schlägeln. Ui, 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 ui. Verletzt mich nicht, hä? Mann. Kamerasteuerung komme ich immer noch nicht ganz klar. Mann, ihr seid doch Mama und Papa. Eieieiei. Jetzt gibt's aber ein Waschen zum Grindo. Man fragt, schlag keine Frauen, du Arsch. Nein, ich glaube, das ist die Frau, oder? Ja, das ist die Frau. Ja, wegen Überbelegung. Aber ihr seid zu dritt und ihr habt mehr als genug Platz. Also ich check es nicht. Hier müssen wir einfach den Schnurrli rausnehmen, oder wie? Weil er ein zweites Männchen ist. Kann das sein? Wenn ich den jetzt rausnehme, hört er dann auf schlägeln und macht wieder Kinder. Sorry Schnurrli, aber Papi und Mami streiten sich wegen dir. Alter. Ist jetzt gut? Ist jetzt gut? Jetzt könnt ihr wieder zusammen fressen, hä? Eieieiei. Da kommt sogar... Da kommt mein Tiger zäckeln. Komm zu mir, Tiger. Komm. Ja. Komm zu mir. Schau hier. Deine Verwandten. Da kommt schon, gell, wenn die so rummögen. Du musst schon denken, Mann, was ist hier los? Weil ich meine, die Geräusche, die hier im Game hörst, sind, glaube ich, echte Aufnahmen von den jeweiligen Tieren. Und dementsprechend, sie denkt, ja, wenn wir jetzt Tiger und Elefanten und... Gell, Keira? Wow. Eine Warnung. Ja, ist das jetzt immer noch nicht gut? Schnurli ist ja draussen. Ja, toll, der Trouble ist jetzt verletzt. Der Trouble ist verletzt. Lili. Lili, du hast ihm einen zum Gring gegeben. Der Trouble ist verletzt. Und sie geht einfach mal weiter fressen. So. Mann, so, ich habe mich schon wieder ablenken. Und wir haben keine Zeit. Wir müssen ein Gehege bauen. Und zwar so. Wir haben immer noch das Gefühl, die Giraffen bleiben irgendwann eines Tages stecken dort drunter. Ah, voilà. Welcher Weg ist jetzt das? Ich sage mal so. Nein. So. Das könnte richtig sein. Yes. Okay. Tigerliste bekommen die Nachbarn. Aber... Das geht von Anfang an richtig machen. Schubidubidu. Und ich glaube, das Mal machen wir zwei Gehege daraus, von Anfang an. Kannst du noch ein bisschen kommen da? Danke. So. Ah, du noch ein bisschen ziehen. Nein. Und wenn wir die noch ein bisschen ziehen da. Hä? So. Die noch ein bisschen ziehen. Mist. Mist. Hallo? Nein, ich will doch nur den Pfosten hier nehmen. Ich will nicht einen neuen bauen, ich will den alten nehmen. So, den noch ein paar Meter ziehen, dann kann ich den noch ein paar Meter. Was ist jetzt hier los? Haben wir jetzt hier Doppel? Ja, klar. Du gehst mal weg da. Hey, Arschmaus, mir Scheissung zu machen. Ehrlich, ich denke, Drug Dealer ist nervenraubend. Ah Mann, runterfahren. Ruhiger Timo. So. Wenigstens schöne, beruhigende Musik im Hintergrund. So, jetzt kannst du weiterbauen. Zack, zack. Da hinten könnte man noch so eine Ecke drin machen. Nein, können wir nicht, weil da würde ich dann gerne die anderen Mitarbeitersachen noch herbauen. Jetzt machen wir schnell diesen. Aber langsam aber sicher kommt es mit dem Bauen. Ja? Ich werde besser. Müsst ihr zugeben. So, zack. Ist nicht ganz gerade, ist mir aber wurscht. Voilà. Und dann machen wir hier die Mitarbeitereingänge. Voilà. Und jetzt würde ich eben dann wirklich zwei Gehege daraus machen. Und darum machen wir hier noch eine zweite Tür. Ja, ich weiss. Chill dein Leben. Soll ich die hier ansetzen? So. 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 Was ist eigentlich hölzern? Aha. Okay. Was ist jetzt da wieder das Problem? Wieder der mit dem Weg. Oh, der Trouble ist zurück. Dem geht's schon wieder gut. Okay. Mitarbeiterweg. Ich würde gerne genau in diesem Stil weiterbauen. So. Prächtig. So. Wunderbar. Dann haben wir zwei neue Gehege. Und die müssen jetzt aber noch einiges höher werden. Das sage ich euch also. Einiges höher. Barriere bearbeiten. Kannst du nicht irgendwie mit einer Taste das ganze Gehege auswählen? Control, Alt. Ah, weißt du so. Oder irgendwie Shift. Steuerung. Steuerung Shift. Control Shift. Alt Shift. Schade. Oh, belastend. Warte mal. Das muss doch irgendwie, vor allem, wie schräg haben wir da bauen? Was ist mit uns? Ja, okay. Ja, dann müssen wir jetzt eigentlich rundum. Nee, das ist nicht das. Gehege, Umriss, Open Gewalt. Ah, da könnte man die Spiegelseite einstellen. Okay. So wäre es also gegangen. Ja! Dann gehen wir halt hier nochmal rundum. Liebe Leute, das ist falsch. Mein Friend. Ich hätte gerne die. Ja. Nein. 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 So. Liebe Leute, wie geht's eigentlich euch so? Schreibt mir doch das mal in die Kommentare. Wie es euch so geht. Was macht ihr so? Von wo kommt ihr? Aus welchem Kanton? Wie lange schaut ihr schon meine Videos? Seid ihr von Anfang an dabei? Was habt ihr alles gesehen? Was habt ihr am besten gefunden bis jetzt? Was soll ich unbedingt mal machen? Es ist ein bisschen Interaktion mit euch, mir nimmt das Wunder. Weil ich mache die Videos und ich sehe die Aufrufe, also irgendjemand schaut sie an von euch. Aber es sind immer die gleichen, die Kommentare schreiben. Holt mal ein bisschen raus, wer ist alles da, wer schaut zu? Würde mich wirklich wundern. Also klar, wenn ihr zu faul seid, ich schaue auch das meiste Zeug und kommentiere es nicht, ich bin ja ehrlich. Aber es wäre geil, wäre wirklich mal geil, mich ein bisschen zu unterhalten mit euch. Und wenn nicht, schnurre ich mit den gleichen, die gehen, selber die Schuld. So, ich glaube, hier müssen wir wirklich auf 6 Meter rauf. Weil, was ich hier machen will, ja, man hätte eigentlich auch gleich alles können. Gleichzeitig aufziehen, weil wahrscheinlich gibt das hier hinten eh auch noch etwas in diesem Stil. Scheiße, das habe ich jetzt befürchtet. Mist, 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 Mist. Es ist schon wieder bei 15 Minuten. I'm so sorry, liebe Leute. Jetzt fange ich dann wirklich an, vielleicht sogar das Zeug irgendwie zu schneiden. Aber es ist halt hure mühsam, dann habe ich noch länger. Ey, aber nein! Kann ich denn wenigstens jetzt. Die Scheibe ist ja nicht mal angewählt. Das ist halt der Pfosten. Oh, das ist jetzt wirklich mühsam. Das ist jetzt wirklich mühsam. Aber wart, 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 mein Freund. Geht, okay. Das wollte ich wohl sagen. Ich weiß es nicht. So. Jetzt haben wir hier ein neues Gehege und ehrlich könntet ihr jetzt mal raten, was da reinkommt. Könnt mal jetzt Pause drücken und in die Kommentare schreiben, was ihr denkt, was da reinkommt. Aber es sind hure Glaskästen gesehen, irgendwie auch einfach komisch aus. Aber es ist halt einfach das Geilste, weil dann haben die Tiere ihre Ruhe und die Leute können gleich alles anschauen. Also ich denke, es sieht optisch nicht so geil aus, aber es ist doch für die Tiere am besten, oder nicht? Und für die Leute auch, weil du siehst alles. Jetzt sehe ich hier noch etwas, was mich stört. Habt ihr alle in die Kommentare geschrieben, was für ein Tier dort reinkommt? Also wer die letzte Folge gesehen hat, kann sich's auch eh schon denken. Und falls ihr es noch nicht gemacht habt, habt ihr jetzt die letzte Chance. Schnell, schnell, schnell. Weil der Perfektionist den Timo fertig reingekickt hat. Egal, lass mal sein. Hey, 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 wir verlieren Geld. Warum verlieren wir Geld? Moment. Ah, jetzt machen wir wieder Gewinn. Okay. Stromquelle muss repariert werden. Welches? Hier, kannst du mal irgendwie, kann sich da mal einer drum kümmern? Das ist ja noch am Weg angehängt, oder? Hallo. Gut. Ja, da kommt schon einer. Also, wie gesagt, was für ein Tier kommt da rein? Hihi. Hihi. Westlicher Fl. Kann ich da nicht? Flachland, was sieht das Flachland? Gorilla. Westlicher Flachland Gorilla. Welche sind die grössten Affen, die es gibt? Weiss es jemand? Oh, Grizzlybären. Pandas. Indische Elefanten. Nein, also jetzt kommen wir einfach mal ein paar Affen. Alle die, die es jetzt in den Kommentaren haben, ein Gützi für euch. Westlicher Schimpanse. Westlicher Gorilla. Und dann haben wir doch noch so Orang-Utan gehabt bei Riesenschildkröte können wir auch mal machen. Also Fisch und so Zeug jetzt, glaube ich auch. Da bin ich blind, Grizzlybären. Oh. Ich finde es so gut nicht. Aber ich sehe auch nicht mehr langsam vor lauter Folgen hintereinander aufnehmen. Item, dann nehmen wir Fang die. Ich glaube, Gorillas sind grösser als Schimpansen. Aber wir nehmen eins mit Schimpansen, eins mit Gorillas. Ist hier der Affenbereich. Also, da haben wir ein Weibli 25, ein Weibli 21. Die können wir mit dem Punkt nehmen, dann nehmen wir sie. Und dann brauchen wir noch ein Männchen, dann können wir eins mit dem Punkt nehmen. Nehmen wir ihn. Dann bei den Gorillas ist abgelaufen. Ist mal aktualisieren, danke. Da haben wir ein Männchen für 1066 Punkte. Das nehmen wir. Und ein Weibli für 12.000. Ah, da hätten wir auch noch ein Weibli. Das nehmen wir auch. Gut. Und die Leute werden auch gleich Nachwuchs haben. Müssen wir da schauen. Die Giraffen haben auch Nachwuchs. Hey, ich kann mir das Spiel irgendwie ein bisschen langsamer machen. Es geht so schnell aus. Mann. So. Wo sind die Affen? Hier. Also, an Zoo senden. Gorilla. An Zoo senden. Gorilla. An Zoo senden. Schimpanse. Und an Zoo senden. Schimpanse. Gut. So, also jetzt gehen wir noch schnell Baby anschauen. Das muss jetzt also noch sein. Also, die Leute haben Nachwuchs. Baby-Leu. Hallo. Hey, jö, Mann. Hey, haut die Namen in die Kommentare. Wie soll das Baby, also die Leute allgemein. Das muss ich dir alles nachholen, weil ich jetzt vorproduziere mit den Namen. Aber haut einfach mal in die Kommentare, ich sammle das und hole das nachher, versprochen. Schau mal die Baby an. Ja, jö. Und die Mami hat hierher geschissen. Warte, können wir da irgendwie... Können wir euch zwei herzig zusammen draufbringen? Auch nicht, hä? Das wäre zu viel verlangt. Und da dreht sich die Mami jetzt noch gerade um. Ui, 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 das Spiel halt. Ja, komm. So. Oh, perfekt. Merci. Also, ich lasse dich spielen. Für euch passt es noch so weit mit dem Keg? Jawohl, im Moment noch alles gut. Bis du gross wirst und dann gehen sich Mami und Papi auf die Fresse, das kennen wir von den Tiger. Und da hat es, glaube ich, auch Nachwuchs gegeben. Irgendwo. Ja! Giraffennachwuchs. Hallo! Königstiger hat schon wieder Nachwuchs gehabt. Darum hat sie nicht gefetzt, die war schwanger gewesen. Hallo. Ach so, gut, Mann. Wie viele Giraffen haben wir jetzt mittlerweile? Jetzt sollte es ja 4 sein, oder? Oder haben wir da einen müssen rausnehmen? Wer lebt also denn? Slim Shady, Top Giraffe. Ah, okay. Da haben wir 4 jetzt, aha. Und da sind unsere Tiere angekommen, unsere neuen. Halt, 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 warte, es gibt noch mal eben... Halt! Tickets sind günstig da, für das habe ich Zeit. 35, 25, my friends, her mit Knötter. Hier hat es auch ein neues Baby gegeben. Via New. Ja, New ist sie wirklich. Oder er. Der Via New. Hallo. Hallo, Baby. Rau. Rau, ich bin ein Tiger. Okay, da hier irgendwo sind unsere neuen Tiere. Ganz viele neue Tiere gibt es heute. He? Also ja. So. Schon wieder bei 24 Minuten. Da. Hallo. Hallo. Ja, moin. Ich bin mal ein bisschen beleuchten. Hallo. Und mein Hund schaut mich an, so, was ist mit dir? Was rufst du mir? Ah, geil. Nice. Er hockt zuerst mal chillig her. Ah, nicht, nicht, nicht. Verdammt. Ja, das ist doch geil. Ey. Ah, die Kamerasteuerung ist einfach. Warte, ich muss mich so ein bisschen gegen abrichten und dann wieder näher suchen. So. Beruhig dich, Hund. Du bist schon herzig. So. So. Und dann noch das Licht anlassen. Aha. Das habe ich schon. Okay, noch ein bisschen rauf. Scheisse. Egal. Wir haben noch ein anderes Tier. Ja, oh, hast du mir ein Spielzeug gebracht? Ja, du bist schon ein herziges Tier. Dankeschön, Kaira. Aber wir haben noch einen anderen. Baba im Zoo. Schau mal, Mann. Das ist mein Vorfahre. Nicht. Ja, aber geil. Ich bin hässig. Ich sehe hier nichts. Das Gehege gefällt mir nicht. Ich pisse mich wieder. Ja, auf jeden Fall, meine Damen und Herren, muss ich die Folge hier schon wieder beenden. Wir sind schon wieder 6 Minuten drüber. Hey, merci viel mal fürs Zuschauen. In der nächsten Folge werden wir die zwei Affengehege ausbauen und das Ganze ein bisschen wohnlicher machen für die Damen und Herren. Merci fürs Zuschauen. Wir sehen uns morgen wieder um 6 Uhr. Tut nicht zu wüst, bleibt gesund. Falls es euch gefallen hat, lasst mir gerne eine Bewertung da, es hilft mir extrem. Kanal abonnieren, Glocken aktivieren und so weiter. Überall folgen. Küssli, Küssli. Mua. Tschüss, bis gleich. Ciao.